Everything you want. When it's good for you and good for everyone. Well, there's no need to wait, just activate. Do what you can with what you've got. You can be anything you want. When you is who you Hoi. Is. Dann würde ich mal sagen, starten wir heute Woche 9. Es ist Montagmorgen und ich bin wieder am Weg ins Tal runter. Und zwar gehe ich jetzt, wie gesagt, letzte Woche für den Eik neue Frauen holen. Ja, wir haben einen Aufruf gemacht im Facebook. Vielen Dank fürs Teilen. Vielfach ist es geteilt worden. Wirklich vielfach. Und ja, es haben sich vier Frauen gemeldet. Zwei Weiße, zwei Brüne, sind zwar Hybride. Ich weiß, ich habe gesagt, ich will eigentlich nicht mehr, aber mir ist einfach wichtig, dass der Eik möglichst schnell wieder seine Frauen hat. Und ja, die suchen ein neues Zuhause, also soll jetzt in Trieste kommen. Genau, darum gehe ich jetzt im Tal. Aber ich sage vorher: Hoi, schön, bist du am Schauen. Ja, es ist herrlich. Immer wieder bist du am Schauen. Und ich bin dir so dankbar. Playing your own part. Well, it's alright to listen to suggestions, but just be who you are. Ich konnte jetzt nicht können filmen beim Rausnehmen, weil ich ja müssen beide Hände brauchen zum Rausnehmen. Aber am Eik seine vier neue Frauen sind angekommen. Die sind versorgt und die sind jetzt im Stall rein, eingesperrt, ja, weil wichtig ist, wenn du neue Hühner bekommst, dass sie im Stall anfangen, wo sie dann nachher sollten schlafen. Das sollte mindestens ein paar Stunden dort drin sein, damit sie dann von dort aus rausgehen, damit sie wissen, wo sie nachher zurück müssen, um wieder reingehen. Oder so. Genau, weil wenn ich sie einfach da irgendwo mit drin wieder rausstelle und sage, so, da sind die heim, wären sie total verwirrt. Ich meine, jetzt sind sie sehr verwirrt. Die sind jetzt von dort, wo ich es abgeholt habe, bis dahin im Transportrucksack gewesen. Und ja, jetzt ist alles neu. Und ich sag's euch, ich habe Freude für die vier Frauen. Weil jetzt haben sie erstens mal wieder einen Mann. Und zweitens, ich glaube, da in Dresden ist schon ein Upgrade. Der Eik ist von allein zurückgekommen und hat gemerkt, dass die da drin sind. Und da konnte ich gerade aufmachen. Und die neuen Damen sind rausgekommen und der Eik hat sie gerade begrüßt. Sie haben noch Hunger gesehen. Aber ja, jetzt kann das so ist das. Ja, da tut der Eik gerade markieren, sagen so, Frauen, ihr gehört jetzt mir. Danke vielmals. Und die Frauen wissen, okay, in dem Fall ist das unser Gückel und so. Sollte das eine gute Partnerschaft. 'Cause it's gonna be right. Da ist irgendwie gerade Sitzung. All miteinander, die Jungs, all zusammen. Esel und all miteinander vereint und versammelt. Gibt anscheinend etwas Wichtiges zu besprechen. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. Das ist klären, Buben. It's right. Nichts drin. You can't go wrong when it's right. And you can have anything you want. Einer, wo sind deine Frauen? When you Ja, wo sind realize the best things ain't things at all. Ich bin gerade ein bisschen zufrieden mit mir selber. Ich habe eingerichtet und bereit. Weil ja morgen kommt ja unsere Gäste. Die brauchen vier Betten. Es ist schon am Vorheizen da drinnen, schön warm. Ich bräuchte eigentlich die Jacke fast, also wirklich nicht mehr. Schön warm und bettet ist. Und ja, ich bin schon ein bisschen, ich freue mich auf unsere ersten Gäste vom Jahr. Haha, Pura Vida lebt! And what you have improves with gratitude. Sehr schön, wenn die sich in der Weide teilen und einfach Freunde sind, obwohl es nicht die gleichen sind. Wobei, gleich gross sind sie etwa schon. So just love what you've got. So, bin ich heute, es ist Dienstag, zum zweiten Mal laufe ich jetzt ins Tal runter. Heute Morgen bin ich eben auf Visp, in den Alpenmarkt, zum Mathieu go Eier liefern und dafür habe ich noch ganz viel Kaffee und Müsli. Sie haben super, super Müsli und super, super Kaffee. Und ja, wenn wir schon Gäste haben, dann tun wir das Beste aufziehen, auftischen. Ja, und jetzt gehe ich nochmal posten, also den Rest posten, weil es ist halt schon so, wenn du Gast in Trieste bist, dann sind die Mahlzeiten und die Übernachtungen alles inklusive. Ja, wenn schon Gast geben, dann richtig Gast geben. Genau. Und ja, es ist mir freut uns, hä, dass sie 3 Tage Ferien bei uns machen. Ja, vielleicht können sie auch noch kennenlernen. Ich auf jeden Fall. Und die guten Menschen, ja. Aber ja, jetzt gehe ich mal posten. Plus ich muss noch Trennscheiben haben für meine Trennscheiben, um können weiterarbeiten, so auf sein Zeug. Und ja, mal schauen, was es sonst noch gibt. Aber zuerst einmal muss ich ins Tal kommen. Und ja, dann beim zweiten Mal kommen auch die Hunde mit. Die sind auch froh. Beim ersten Mal nehme ich es nicht mit. Es ist ein bisschen viel Busfahren mit drei Hunden. Oh je, jetzt bin ich gerade aber mega geschmeichelt. Wow, rot, seht ihr, wie rot? Die Kasse, Jumbo, da, das Bricklis, sagt eine Kassiererin. Sie hat mich gestern im YouTube gesehen und jetzt komme ich da. Oh, ich hasse so, das ist es rührend, wenn die Leute einem zuschauen und das einem sagen: „Danke vielmals fürs Zuschauen.“ Du bist im Fall eine ganz sympathische Kassiererin, schon immer gewesen. Das sage ich jetzt nicht nur, weil es heute, sondern schon seit ich da einkaufe und immer, wenn du mich bedienst, ha, habe ich dich gern. Danke! Der Mann, im Wochenende gibt es neue Mitbewohner. Der vorderste ist der Spidey und die hinterste ist Tokia. Und das sind die neuesten Mitbewohner da in Dresden. Hey, ihr zwei, willkommen in Dresden. Schön geht's euch. Der Eike und seine Frau gehen heute zum ersten Mal raus. Und gehen auch unseren Besuch kennenlernen. Das ist, glaub ich, das erste Mal, dass die vier Hühner überhaupt dürfen frei laufen. Also ein grosser Moment fürs. Ja, Eike, aber auf die musst du besser aufpassen als deine anderen, gell? Hä? You can grow anything you want. Elio hat den Baum mitgenommen, Säulenäpfel. Und den tun wir jetzt hier pflanzen, neben Waterloo. Und ja, schön, schau, haben wir ein kleines Kleefeld gefunden. Und dann tun wir den Äpfelbaum im Kleefeld setzen. Schön. Genau. If it feeds your soul and anything beyond, well, you'll have way more if you share it round. So give it everything you've got, and it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night, 'cause it's gonna be right. When the time is right, well, you can't go wrong when it's right. So, der Hasenstall ist rundherum zugegraben und dicht. Dafür ist es jetzt ein bisschen Fläche da. Aber da kommt kein Hase mehr unten raus und auch kein Fuchs unten rein. Und darum können wir sie jetzt dann einmal rausladen, Spidey und Tokia. Jetzt sagen, dass Spidey und Tokia sind angekommen in Dresden. Ihr Gehege ist jetzt schon fast ganz vogelsicher. Noch eine Ecke da, wo der Pascal steht. Schön, wenn das Ja, dort müssen wir noch zumachen, aber sonst ist es, glaube ich, gut. Das beide ist schon voll gechillt und entspannt. Ja, das ist zufrieden. Jetzt rein und raus. Da Sie Freude haben, habe ich auch Freude. Ha! So schön! If you stuff a load of cabbage inside of a jar with a little bit of salt and a little bit of spice, forget about it in the back of the car. Well, a couple weeks later, it tastes real nice. The fermentation ages raging, the latest sensation across the nation. Fact is, it's been around for ages, but the ancient flavors still bring elation. It's funky food, make your food get funky. Funky food, make your food get funky. Es ist ein Tag, den es gar nicht gibt. Es ist der 19, 29. Februar. Eben, wie gesagt, ein Tag, den es eigentlich gar nicht gibt. Und wir hoffen, dass die Lämmli heute kommen, weil Madeleine und Stella sollten ja schon wirklich schon länger lämmle. Das heisst im Februar. Und wir haben gehofft, sie tun lämmle, während unser Besuch da ist. Aber bis jetzt nicht und der Besuch geht schon bald. Also müssen wir schon noch Gas geben, ihr zwei. Hä? Aber ich hätte nicht sagen zum Thema Gäste. Wunderschön ist es gewesen, die jetzt die 3, 2 Nächte da haben. Das sind unsere Gäste, sind Leute, die wir vorher persönlich nicht gekannt haben. Sie haben uns entdeckt durch unsere Videos. Karin, schön, schaust du immer unsere Videos. Danke vielmals. Und sie haben gefunden, dass wir es erlebt haben. Und so sind sie gekommen. Und so, das Angebot gilt auch für dich, wenn du am Schauen bist und denkst, das muss ich mal live erleben haben. Dann können wir da Ferien machen. Genau, so ist es. All inclusive, Triester Style. Funky food. It can be smooth or chunky. Funky food. Been eating it since we were monkeys. Wild soda, nice and fizzy. Just fruit, whey, water, and bottle it up. Live too long, it might make you dizzy, but a couple of days will make it ready to pop. Get sourdough rising up on the shelf, baking your bread, no breaking your head, no trouble. Get a mother from your brother or make it yourself with flour and water, then wait until it bubbles. Funky food, make your food get funky. Funky food, make your food get funky. Funky food, it can be smooth or chunky. So, die ersten Gäste vom Jahr wir verabschieden. Ciao zusammen, danke vielmals fürs Kommen. Schön sind ihr da gewesen. Eine herrliche Familie sind ihr. Wirklich, wirklich. Wir haben euch vorher nicht gekannt, aber wir hoffen, wir kennen euch noch vom Rest vom Leben ganz, ganz lang und wir wünschen euch noch das Beste auf eurer Reise. Super Familie sind ihr, bleibt so, wie ihr sind, und wachsen stetig. Tschüss zusammen. Ciao. Funky food. Been eating it since we were monkeys. Kimchi, kefir, kombucha, kraut. Doesn't take long to figure it all out. Lacto, bacto, accept the facto. Funky food is what it's all about. Das sind die Kollegen. Wir haben hier die Zäune noch geschenkt gekriegt und jetzt tun wir hier noch ein bisschen erhöhen, weil die Geissli können recht hoch gumpen, obwohl sie nicht so gross sind, und darum, ja, da können sie noch ausbüchsen. Da machen wir jetzt zu, gell? Direkt machen wir etwas damit. Don't be put off by the smell. Come alive inside and you're living well. Come on. Funk that food now represented. Come on and say it like you meant it. Funky food. Make your food get funky. Funky food. Make your food go funky. Funky food, funky food. Hey, Freitag regnet es nur einmal. Und trotz dem Wetter habe ich noch schnell ins Tal. Es war noch lässig gewesen. Ich zeige euch eine Karte vom Alpenmarkt. Die haben jetzt eine Online-Bestellmöglichkeit. Weil sie haben jetzt auch Takeaway über den Mittag. Mega feine Cholera-Burger. Das ist eine Walliser Spezialität. Die sind so gut. Dann ich, bevor ich ins Tal, also auf Visp gegangen bin, habe ich mir so eins bestellt. Und dann, wenn ich da ankomme, ist es schön parat für mich. Herrlich. Aber jetzt bin ich wieder am Auflaufen. Und wie du siehst, ich trage noch Hag mit mir rauf. Es sind nur noch zwei. Dann habe ich alles wieder da oben. Morgen gibt es Besuch. Aber jetzt, wenn ich daheim bin, gibt es nicht mehr so viel. Nur noch Büro- und Computerarbeit. Sonst passiert heute nicht mehr viel. Genau. Can be smooth or junky. Funky fool, funky fool. Es hat gerade so ein bisschen aufgehört zu regnen. Fängt jetzt aber gerade wieder an. Und da habe ich noch mal, ich habe es doch nicht können lassen. Ich habe müssen, weil es regnet den nächsten Tag schon, habe ich da rund ums Haus angefangen, also ich habe angefangen, ich habe 10 Kilo Wiese wieder gestreut, Futterwiese und Klee und allerlei miteinander. Alles so da ums Haus herum gestreut. Auch wenn es umgebaut wird oder so. Bis dann gibt es Gründeckung wie da. Viel zu viel nackt. Viel zu viel nackt. Seht ihr? Get up, we've been eating this since we were monkeys. Vorher, Yo, get up and dance. Nachher. Also schauen wir mal. Bubbly up inside. Ja, sieht gerade ein bisschen anders aus. He? Auf was wollen wir uns fokussieren? Also unter dem Heu habe ich ja gesagt. Also das heisst, der Heu ist da, um die Zäumli zu beschützen. Und das heisst vom Vögel, vom Vertrocknen. Und wenn die Esel zum Beispiel drüber laufen und finden, von dem Heu ist sie noch ein bisschen, oder einfach durchlaufen, um alles zu beschnuppern, ist das ja auch gleich, weil dann tun sie ja die Zäumli auch noch ein bisschen verstampfen, damit es sicher auch noch Erdenkontakt macht. Und gleichzeitig ist es organisches Futter für die Würmer und für die Bodenlebewesen. Und ja, so ist der Rest von so einer Heuballe gut aufgebraucht. Plus, es zeigt Bonnie und Drake, wo sie dürfen streiten. Da hat sie ihren Sommerring. Jeez. Heute Nacht hat es also weiter geregnet. Das heisst, der Boden ist nass und alle Sämli, die ich gestern gestreut habe, sind die Chancen groß, dass sie angedruckt sind, angefeuchtet sind und schon anfangen wirken können. Weil schau, die Sonne kommt für heute. Herrliche Kombination. Ein Nachtregen und ein Tag voll Sonne. Ja, darf es Wurzeln geben. Tokio plant ihren ersten Bau. Ja, Tokio, gib Gas. Wer sonst das ist, kannst du unter den Käfig. Everywhere my friends are all around me. And it's my guess that they are with you too. If you wanna keep them being friendly, treat your friends as you'd like them to treat you. Well, who are all these friends, I hear you asking? Right now it feels like I am all alone. But friends are always right there when you need them, making up this place that we call home. Well, let me introduce you to some of my good friends. Und dieser Stab sind unsere Nägel, die wir abschneiden mit der Trennscheibe und so. Und eben das Geilste ist alles über den Bluetti Batteriepack, Mobil und so weiter und so fort. Nachher wenn wir da einhaken. Also jetzt als Nächstes wir da einhaken wieder. Das gibt ja ein Gemüsebeet. Der Frühling. Sieht noch nicht danach aus, aber glaubt's mir, das gibt ein Gemüsebeet. Jawohl! And you may recognize him as someone whom you depend. Ein schlechter Anfang. Und der Gedanke ist, dass da beim Netz, beim Hag, möglichst viele Kletterpflanzen, Trauben, Bohnen, keine Ahnung, was wir alles da anbringen, wo können Blumen, einfach, dass es zumacht und Schatten gibt, weil damit da im Sommer brennt das richtig ab und jetzt darum auch super gut hoher Hag, da können keine Tiere rein, plus eben, wir können Schatten generieren. Ist unsere Hoffnung. Wir werden es sehen. There's the trees and the bees, the rivers, you and them and me. You'll find friends in unexpected places, plants, animals, and other people too. In real life, more than in cyberspaces. And friends don't always look or think like you. To be a good friend, here are some things that you need: honesty and loyalty and all the cups of tea. Oh, with the trees and the bees, the rivers, and everything you see. That's right. So, jetzt haben wir alle bedient, alle sind draussen. Ich würde sagen, gehen wir in die warme Stube. Ich würde auch sagen, es ist Oh, ja. ziemlich kalt. Danke vielmals, dass du dir wieder Zeit genommen hast zum Schauen. Bis zum Schluss. So schön. Hey, du hast sicher schon abonniert. Und falls noch nicht, Dann macht's bitte. Ja, es wäre auch toll. Und erzähl es weiter. Es ist so schön immer wieder, wie es weiterkommt. Die Geschichte von der ersten Woche für Woche. Das war Woche 9 gewesen. Wir sind gespannt auf Woche 10. Hast du schon etwas vor? Nein, aber wir warten ja immer noch auf Lämmli. Lämmli. Ja, also von dem her. Sollten die ja sicher auch kommen. Und wir machen da, also ich mache am Hag weiter und. Hey, schön bist du da gewesen. Tschüss, ciao und bis bald. Tschüss. We're all friends. Bacteria. We're all friends. Eukaryotes.